Hi guys, it's me. I will show you a card today, and this is, I'm afraid, my last maritime project. It's to me this end of season, end of summer thing. I'm having this feeling, and of course the weather is not that nice anymore, and it's not bad, and autumn is in the air, isn't it? So you have the smell of autumn and everything. I quite like autumn, so it's not a bad thing. But I had some stuff laying around, and I wanted to put that on a card. So first of all, I'm using here some watercolors for the background, and watercolors. I'm an idiot. Sorry. This are distress oxides. Of course, I put them here on my craft mat on the right. You can see that, and then put it on so that I get just a nice background, nothing special, and loosely on, spray water on top afterwards. That's all. Hallo ihr Lieben, ich werde euch heute eine Karte zeigen. Das ist im Prinzip so eine Ende der Saisonkarte, so Ende des Sommers. Da will ich jetzt ein paar Sachen draufpacken, die ich einfach noch über hatte. Diese Häuschen hier, die hatte ich mal irgendwann ausgestanzt und mit Farbe drauf. Hier, da ist, glaube ich, Oxide Center drauf oder irgendein anderes Ink. Da habe ich 3 Stück von, und der eine war ein bisschen heller, jetzt habe ich die anderen noch angeglichen. Hintergrund ich habe mir jetzt den Hintergrund gemacht, hier auf dem Aquarellpapier, auch mit dem Distress Oxide, habe die hier auf die Kraftmatte gedabbt und von da Art aufgenommen und dann auf das Papier. Dann habe ich mir gedacht, da ist ein bisschen Vintage noch in diesen Häuschen, das packe ich jetzt auch noch in den Hintergrund, und dann passt das schon. This oxide, or this vintage I used as well because it was on the houses. You could see the beach huts. I had them laying around, and there were oxides on anyway, and but to equalize them, I put on 2 of them some gesso, white gesso, that they're all looking the same, sort of the same. This beach hut thing, when they put them up for the season, they're all freshly painted and looking nice, and at the end of the season they all look a bit worn out from the weather and the wind and the salt and all that stuff. So I glue a background on it. This when you die cut them, there is no background, so that's what I do myself. I cut it out by hand. And on top of this gesso, I put some vintage photo to have them even more vintagey and distressed and so on. Bit of water on top then at the end. Ich habe dann hier noch, nachdem das trocken war, habe ich hier jetzt noch das Distress Vintage Foto draufgepackt und noch ein bisschen Wassersprüh jetzt drauf, einfach um die noch ein bisschen interessanter aussehen zu lassen. Und dann fange ich an mit dem Hintergrund. Natürlich ist der Hintergrund, der ganze Bogen ist zu viel. Ich wollte auch nur einen kleinen Ausschnitt haben. Am Anfang ist der noch zu groß, aber letztendlich sollte es wirklich nur ein ganz kleiner Hintergrund werden. I cut, of course, the background smaller, because this is still too big. I wanted to have it even smaller, because that's the houses, they should, or the huts they should overlap, and so that's why I cut it much shorter. Ich habe jetzt hier noch ein paar Stücke abgeschnitten. Genau so wollte ich es haben. Ich wollte nämlich die Beachhütten, die Strandhütten da überlappen lassen und so auch nehmen. Und im Prinzip ist das meine Karte. Hier so ein bisschen den Rand noch machen mit Vintage Foto und da auch noch ein bisschen drauf, und dann klebe ich das auch schon drauf und fange dann oder arbeite dann noch ein bisschen weiter. So sehr viel mache ich nicht. Es kommt in der Mitte noch ein paar Stempel drüber, einfach um noch so ein bisschen die Verbindung zum Meer zu haben. Werdet ihr dann sehen. I glue that down already, and that goes onto the basic card, and then I will go on. But it won't be a lot more. I will put some stamping on it in one line, diagonal line, just a horizontal line, just to have this connection to the sea, and that's it. Okay, a bit of edging here around the beach huts. Ich habe dann hier noch ein bisschen die Strandhütten
den Rand dunkler gemacht, habe das jetzt alles schön auf die Basiskarte geklebt. So, und jetzt werde ich mir hier so eine Linie machen, dass ich gerade bleibe mit dem Stempeln und werde dann mit einem kleinen Seestern stempeln, den ich mir jetzt raussuche. Ich habe hier verschiedene Distress Oxide Farben und ich werde den Stempel in alle diese Farben dabben und habe dann so einen Multicolor Seestern. Ich werde mich für den entscheiden, der hat die richtige Größe und fange dann an. You know, I wanted to have this line of starfish and have this distress oxides on top, you can see, and I will dab this starfish stamp into all of them so that I have a multicolors on my stamped image, and you won't see it from this distance, of course, but in the close-up you will see it. And I have my straight line here, and the beach huts, they go on afterwards, and I will write something over this line, or in this line over the starfish, and that's all then. And the writing will be in German, and it will be nach dem Sommer ist vor dem Sommer. That means after the summer, it's before summer. You know, it means when one summer has ended, there's always another one coming. So, and that's that gives me a bit of hope. You know, I'm a summer girl, absolutely. Okay, a good spring is not bad, and a wonderful autumn is not bad, but I'm definitely a summer girl. So, and yeah, but this is my goodbye card now for the summer. And I say thank you to the summer. It was really nice and I liked it. And there were a few hot spells, 2 hot spells in there, but basically it wasn't bad. So, ihr habt ja gesehen, ich habe jetzt hier nach dem Sommer ist vor dem Sommer. Ihr kennt das vom Fußball, diesen dummen Spruch. Aber ich finde das schon passend. Der ist immer wieder ein Sommer, der kommt und mich dann erfreut. Und wie ich gerade gesagt habe, ich bin schon Sommermädchen. Ich meine, ein guter Frühling ist auch klasse und ein super schöner Herbst. Aber ja, okay. So, and that's the last bit. Und ich seht hier, habe jetzt mit 3D-Tape aufgeklebt und das war's dann jetzt schon. Close-up kommt. You know, close-up is coming now and you can see the starfish. It has different colors on it. Yeah, you can see it sort of. So, and I say thanks a lot for watching, guys. I hope you like it. And if so, please leave me thumbs up. And a comment would be very much appreciated. I hope I will see you soon with my next project. Until then, I wish you a fantastic time and stay creative. Bye-bye. Ihr Lieben, ich danke euch ganz, ganz, ganz herzlich fürs Schauen. Und ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn dem so ist, lasst mir doch einen Daumen hoch da. Und einen Kommentar würde ich mich riesig drüber freuen. Ich hoffe, ich sehe euch ganz bald wieder mit meinem nächsten Projekt. Bis dahin wünsche ich euch eine super schöne Zeit. Und vor allen Dingen bleibt kreativ. Also, bis dann, ihr Lieben. Ciao, ciao.